Zeige mir eine neue Legende. Du hast Zone A erobert, Gegner hat Zone C beansprucht. Du hast Zone B erobert, du hast den Zonenvorteil. Zone A verloren. Zwei erledigt. Du hast Zone C erobert, du hast den Zonenvorteil. Zone B verloren, zwei erledigt. Drei Gegner erledigt. Zusammen kann euch nichts aufhalten. Du hast Zone B erobert, du hast den Zonenvorteil. Ich danke dem Reisenden, dass die Warlocks auf unserer Seite stehen. Drei Gegner erledigt. Zusammen kann euch nichts aufhalten. Das macht zwei. Zone C verloren. Du hast Zone A erobert. Ihr habt den Vorteil. Macht Druck. ZonenVorteil. Und dann könnte ich sicher sein wie Donnenvore ennommen. Oh. Ah. Zone B verloren. Oh. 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 Du hast Zone B erobert. Du hast den Zonenvorteil. Ich verstehe, warum die Korra nicht mag. Das macht zwei. Drei erledigt. Zwei erledigt. Zum C erobert. Sie hören das Heulen und fürchten sich. Zermalme sie alle zu Stau. Ein Angriff wie eine Einheit. Die Jagd ist vorbei. Gegner hat Zone C beansprucht. Zone A erobert. Das macht zwei. Zone B erobert. Du hast den Zonenvorteil. Das macht zwei. Das macht zwei. Seit dem dunklen Zeitalter habe ich keinen Krieger wie dich getroffen. Hüter sind wie Heilige. Und immer so höflich. Es ist einfach ein Engel im Himmel zu sein, aber du weißt es besser. Du bist kein Heiliger. Es gab Zeiten, da war sogar die Vorhut unvorsichtig. Im Gegensatz zu dir, du hast einen eisernen Fokus.